hallo und herzlich willkommen zu kufa on air dienstagabend 20 uhr live aus der kulturfabrik in krefeld da sind die wunderbare bezaubernde melina und der grandiose daniel ein traum das wollte ich hören schönen guten abend euch da draußen dann wieder zack keine ich weiß gar nicht mehr wie lange doch sind es genau 48 stunden plus 2 49 stunden von 49 stunden da sind auch schon hier hammer es kommt mir vor wie gestern definitiv er war ja quasi auch fast gestern also für alle die es vielleicht nicht mitbekommen haben wir hatten am wochenende den my train den 48 stunden stream vom 30 4 bis zum 2 5 48 stunden live musik das habe ich so gut ausfällig gelernt habe ich das heute immer noch weiß nicht schlecht das ist der wahnsinn so genau hinter uns wie der jan gerade richtig sagt aus der regie hängen noch immer die plakate vom my train wir hätten spicken können aber du wusstest es so noch nicht schlecht ich wusste so noch ja ich bin von mir selber total begeistert gerade kam die frage im chat ob wir den schlaf nachgeholt haben ja ich denke sind alle wieder auf höhe doch passt er hat noch eigentlich nie schlafmangel also wir waren ja auch durch organisiert und jeder konnte mal auch schlafen gehen mehr oder weniger und genau ich muss das umformulieren hätte die chance gehabt schlafen zu gehen wir waren natürlich alle schlafen gar kein thema gar kein thema ganz kurz rückblick zu haben ihr könnt euch natürlich selbstverständlich den stream auch noch angucken auf twitch und wir wollten ganz kurz danke sagen an die ganzen sponsoren die uns am wochenende supportet haben die ihr jetzt vielleicht auch da sehen könnt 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 ihr sehen zum beispiel bei der bäckhaberei sommer der über zur veranstaltungstechnik media kult für die ganzen special effects w h u events für unseren ziemlich direkt treten laptop können jetzt soll ich so schnell sein dass ich nicht klar fast bild ganz ruhig wir haben zeit genau und natürlich heineken und desperados die uns hier auch mit kühlen drinks versorgt haben vielen vielen dank dafür genau ich sehe auch warte mal kommt jetzt steht der monitor schon wieder so dass ich nicht sehe wir bedanken uns auf jeden fall bei theo ach natürlich natürlich beim guten theo der heute abend auch wieder am starte ist für fünf gifte zapps direkt am anfang das ist der absolute wahnsinn vielen vielen dank an teo und tami vielen dank für die ersten 100 bis heute das wird ein guter abend und heute weil wir am wochenende ein bisschen hart auf die kacke gehauen haben würde ich sagen würde ich sagen ja wenn man das mal so lapidar daher sagen darf haben wir gedacht heute kommt ein bisschen mehr so für die seele fürs herz herz schmerz und ich muss sagen wir haben ein wunderbares du ich habe den hashtag vergessen ich wollte mich nicht merken egal auf jeden fall ein wunderbares duo heute hier die wunder wunderschöne musik machen wie eigentlich alle unsere künstler hier ich muss sagen wir haben bis jetzt hast du ein perfektes händchen bewiesen bei der künstler auswahl auch natürlich props an die ganzen künstler liebes jetzt hier waren top auf jeden fall top auf jeden fall heute für euch melina und nando honigmut und was ist da los ja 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 jetzt bin ich überfordert ja vielen dank nochmal an jan für 100 bits genau wenn ihr jetzt gerade noch mit habt oder subs verschenken wollt jetzt wäre der perfekte zeitpunkt wie sie wir fangen jetzt erstmal haben das an wir haben jetzt erstmal konfetti für euch das heißt für eine zehn euro donation könnt ihr konfetti frei schalten genau und ja ich würde sagen wir waren die beiden noch mal eben vor weil ich glaube die kennen das mit der konfetti kann ohne noch nicht also wenn ihr gleich zehn euro in die spendendose werft dann kommt ein riesen knall und konfetti regnet über euch hinab nur so als vorwarnung weil wir es glaube ich noch nicht erwähnt hatten genau also zehn euro in die spendendose für konfetti und ja ich würde sagen dann geben wir rüber das ist für euch honigmut und ich würde sagen dann geben wir rüber auf jeden fall ja ich würde sagen dann geben wir rüber auf jeden fall Der Kopf im Sand, müde Knie, ohne Plan und Verstand, keine Energie. Der Blick an Stahl, komm nicht weiter und komm nicht klar, werde ich wieder scheitern. Ich möchte anfangen, möchte loslassen, endlich auftauchen, einfach was draus machen. Und ich geh, und ich geh, und ich geh, und ich geh, und ich geh immer weiter. Und ich geh, und ich geh, und ich geh, und ich geh, und ich geh immer weiter. Mal links, mal rechts, mal geradeaus, kein leichter Start. Die Landung sieht gut aus, Schritt für Schritt, noch ein paar Meta mehr. Das Ziel vor Augen, es ist doch nicht so schwer. Ich möchte anfangen, möchte loslassen, endlich auftauchen, einfach was draus machen. Und ich geh, und ich geh, und ich geh, und ich geh, und ich geh immer weiter. Immer weiter, immer weiter, immer weiter, immer weiter. Und ich geh, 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 und ich geh immer weiter. Immer weiter, immer weiter, immer weiter. Tadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadad убic und ich gehe und ich gehe und ich gehe und ich gehe und strokes fan Immer weiter, immer weiter, immer weiter, immer weiter. Und ich geh, und ich geh, und ich geh, und ich geh, und ich geh. Immer weiter, immer weiter, immer weiter, immer weiter. Und ich geh, und ich geh, und ich geh, und ich geh, immer weiter, immer weiter, immer weiter. Hallo, danke schön. Ja, wir sind Honigmut, wir kommen aus Lüdenscheid und wir spielen ein paar eigene Songs und auch ein, zwei Cover-Songs heute Abend für euch. Ja, wir sind sehr, sehr froh, hier in der Kulturfabrik in Krefeld auf der Bühne zu stehen. Es ist für uns auch so ein Highlight. Ich habe, glaube ich, gerade mal gerechnet, wir stehen tatsächlich dieses Jahr, ich glaube, das ist heute das dritte Mal auf einer Bühne. Ansonsten natürlich... Öfter. Eigentlich. Eigentlich, eigentlich öfter mal so im Jahr. Ja, und vor allem mit Publikum. Wir haben hier die Technik natürlich, das ganze Kufa-Team, was hier gerade so, ja, natürlich Corona-konform hier bei uns ist. Aber es ist natürlich, ja, das Publikum an sich, das fehlt. Es fehlt wirklich. Und der erste Song immer weiter ist ein eigener Song und der begleitet uns schon, ja, gerade in dieser ganzen Zeit. Und extrem. Und ja, ich würde sagen, wir starten direkt mit dem nächsten eigenen Song. Mit dir. Wir schauen uns an, wissen genau, was der andere fühlt, ohne viel zu sagen. Das, was zwischen uns ist, worauf ich vertraue, worauf ich behaue, mit Worten nicht zu beschreiben. Und das, was zwischen uns ist, worauf ich bin. Und das, was zwischen uns ist, worauf ich behaue, mit Worten nicht zu beschreiben. Und das, was zwischen uns ist, worauf ich behaue, mit Worten nicht zu beschreiben. Und das, was zwischen uns ist, worauf ich behaue, mit Worten nicht zu beschreiben. Und das, was zwischen uns ist, worauf ich behaue, mit Worten nicht zu beschreiben. Und das, was zwischen uns ist, worauf ich behaue, mit Worten nicht zu beschreiben. Und das, was zwischen uns ist, worauf ich behaue, mit Worten nicht zu beschreiben. Und über jeden Stein, jeden Stein geh'n Ich lass' dich nicht los Ich sag' ja zu dir Ja, ich verspreche dir Ich lass' dich nicht los Lass' dich nie wieder gehen Will mit dir auf Wolke sieben und dann Bis ans Ende der Welt Bis ans Ende der Welt Ich lass' dich nicht los Lass' dich nie wieder gehen Will mit dir Berge versetzen Und über jeden Stein, jeden Stein geh'n Will über jeden Stein, jeden Stein geh'n Ja, dankeschön! Dankeschön! Sehr schön, vielen, vielen Dank! Ja, hallo ihr Lieben da draußen Nochmal auch an die, die jetzt gerade zugeschaltet haben Ja, wir freuen uns, wie gesagt, hier zu sein Und haben eigene Songs dabei Und auch Cover Songs Und ich würd' vielleicht Sollen wir schon Cover oder sollen wir... Ich dachte, wir machen erst... Achso! Achso, das ist so wie immer Also wir machen nie so eine Setlist Wir quatschen immer Und selbst wenn wir vorher quatschen, welchen Song wir danach spielen Oder uns so eine Liste für uns machen Da halten wir uns selber nicht dran Also die Songs, die wir heute Abend spielen, sind überwiegend von uns Ich glaub' wir machen, glaub' ich, ein Cover Ähm... Ähm... Ja, und da sind auf jeden Fall die ersten drei Songs auf der neuen EP, die wir jetzt quasi spielen, mit dem einschließlich sind auf der neuen EP Genau, der zum Beispiel ist noch gar nicht online, den wir jetzt singen Der ist noch gar nicht online veröffentlicht, genau, Löwenherz Das ist der nächste Song Deine Reise war so nicht geplant Hast deinen Koffer anders gepackt Weißt nicht, wo du gerade bist Hast es anders gedacht Bei uns hat man's schon gesagt Define, only had a heart Doch wenn du mich lässt Dann sag' ich's dir jetzt Du bist das größte Geschenk Und größer als du denkst Du hast die Kraft deines Kriegers Dein Mut ist königlich Gib's die Liebe einer Mutter Es wächst immer mehr Den Verstand deines Albers Der sanft zu dir spricht Das alles trägst du in dir Für immer in dir In deinem Löwenherz Oh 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 Du bist nicht allein, alle gehen mit dir diesen Weg. Deine Träume werden nie vergehen, egal wohin es dich verschwägt. Hakuna Matata, bleib verstehen. Doch wenn du mich lässt, dann sag ich's dir jetzt. Du bist das größte Geschenk und größer als du denkst. Du hast die Kraft deines Kriegers, dein Mut ist königlich. Gib's die Liebe einer Mutter, es wächst immer mehr. Den Verstand deines Adlers, der sanft zu dir spricht. Das alles trägst du in dir, für immer in dir. Und wenn alles so möglich scheint, dann denk daran, wo ein Ende ist, ist auch ein Neuanfang. Mit allem, was du tust, wie du lachst, wie du lebst, du hast das schon, erinnere dich. Du hast die Kraft deines Kriegers, dein Mut ist königlich. Gib's die Liebe einer Mutter, es wächst immer mehr. Den Verstand deines Adlers, der sanft zu dir spricht. Das alles trägst du in dir, für immer in dir. In deinem Löwenherz. In deinem Löwenherz. Oh, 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 oh. In deinem Löwenherz. Oh, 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 oh. In deinem Löwenherz. Dankeschön. Vielen Dank. Kurze Trinkpause. Der nächste Song. Applaus lesen wir gerade im Chat. Dankeschön. Vielen, vielen Dank, ihr Lieben. Das erste Mal, dass wir auch mitverfolgen können, was geschrieben wird. Bei Twitch. Die letzten Male war das so, einfach durchballern. Jetzt können wir so ein bisschen, also wenn ihr auch Fragen habt, einfach mal was reinschreiben. Wir lesen das auch und antworten auch. Ich kann das lesen. Nächster Song war? Okay, wir haben einen Song. Es war noch nicht vorbei. Wieder ein eigener Song und der ist auch auf der neuen CD drauf. Es ist vorbei. Und wir machen den jetzt aber in einer gechillten Version. Auf der CD ist der nochmal ganz anders. Und jetzt mit Gitarre ganz gechillt. Ich hätte nie gedacht, dass Liebe glücklich macht. Ich hätte auch nie gedacht, dass du mich verlässt. Ich hätte nie gedacht, dass Liebe glücklich macht. Ich hätte auch nie gedacht, dass du mich verlässt. Doch nun ist es aus mit uns. Und ich weiß auch ganz genau, aus welchem Grund Und die Liebe zeigt mir, dass ich nicht mehr kann. Nicht mehr kann. Ich ist vorbei. Ist es vorbei. Nun ist es aus. Und ich merk auch jetzt, du hast mich. So hätt ich dich nie eingeschätzt. Ich blick nach vorn und geh jetzt meinen Weg. Schau nicht zurück. Was war alles wie weggefegt? Meinst du echt? Ich spür das nicht, wenn du mich siehst Mit seinen Blicken frisst Du willst es nicht so geben, mich noch zu lieben Ich kann es nicht verstehen Sag doch die Wahrheit Doch nun ist es aus mit uns Und ich weiß auch ganz genau, aus welchem Grund Die Liebe zeigt mir, dass ich nicht mehr kann Nicht mehr kann Es ist vorbei Doch nun ist es aus mit uns Und ich weiß auch ganz genau, aus welchem Grund Die Liebe zeigt mir, dass ich nicht mehr kann Es ist vorbei Es ist vorbei Dankeschön Vielen Dank Eigentlich der Move, aber ist egal So, Dankeschön auf jeden Fall Liebe gehen raus Gott, die Namen sind ja geil Liebe Grüße gehen raus Steht da Und das ist von Nutella Schnitte 94 Die Namen sind auch geil Nächste Lied, Stau Ja, guck mal Das habe ich gerade gesagt Sehr schön Aber wir machen glaube ich erst Der nächste Song ist wieder ein eigener Song Hey Und danach machen wir glaube ich den Cover Song Wir haben jetzt komplett unsere neue EP fast vorgestellt Fast, ja Fast Aber ich würde Sollen wir den spielen, ja? Ja Gut Da wo mein Herz schlägt Auch auf der neuen CD Ich will in die Ferne Und die ganze Welt bereisen Ob morgen hier Ob morgen dort Es wird sich alles zeigen Und egal wo es mich hinzieht Ich komm immer wieder hier hin Denn hier ergibt alles einen Sinn Da wo mein Herz schlägt Gehör ich hin Die Lichter strahlen heller Umso mehr ich hier bin Ich weiß, ich weiß Es wird immer so sein Mit dir Mit meinem Herzen für immer Hier So viele Orte Einer schöner als der andere Schöner als der andere Doch ich weiß Wo alles begann Wo immer ich auch bleibe Und egal wo es mich hinzieht Ich komm immer wieder hier hin Denn hier ergibt es für mich alles Einen Sinn Einen Sinn Gehör ich hin Gehör ich hin Und die Lichter strahlen heller Umso mehr ich hier bin Ich weiß, ich weiß Ich weiß, ich weiß Ich weiß, ich weiß, ich weiß, ich weiß, ich weiß, ich weiß, ich bin Heller ist für immer her Uh, oh, oh, oh. Uh, oh, oh, oh. Dankeschön. Dankeschön. Auf jeden Fall kann man die beiden CDs auf unserer Website bestellen. Schön Eigenwerbung immer. Ja natürlich. Ja wir haben ja ansonsten wie jeder Künstler gerade ansonsten keine Auftritte im Grunde und natürlich fällt dann sowas auch weg. Bei Auftritten haben wir immer gerne dann CDs verkauft und das fällt halt gerade komplett weg. Ganze Merch quasi. Wir haben auch Rudis und T-Shirts und so. Also man kann auf unserer Homepage ein bisschen mal rumstöbern wenn man möchte und dort bestellen oder uns einfach anschreiben. Ja. Der nächste? CD kaufen, genau. Hast du schon gesagt, dass sie CDs haben, ne? Hast du schon gesagt? Ja der nächste Song ist jetzt ein Coversong. Und momentan unser Lieblingscoversong. Den haben wir sogar, ist das schon drei, zwei, drei Wochen her, ne? Ungefähr. Ich glaube circa drei Wochen her als wir den online auch released haben. Den kann man in der Version von uns auch bei Spotify, iTunes, Amazon und so weiter und so fort auch finden. Auch bei YouTube gibt es ein Video dazu. Ja. Hier mit dir. Viel Spaß. Von uns. Honig Mut. Von uns. Honig Mut. Das Gefühl, wenn wir nachts durch die Straßen ziehen. Unsere Ewigkeiten mal wieder sehen. Wenn der ganze Stress sich in Luft auflöst. Und die Euphorie durch die Adam strömt. Fast so als wäre gar keine Zeit vergangen. In dieser Sekunde fühlt sich's wie früher an. Weil's so verdammt leicht ist. Wenn du dabei bist. Ich will nie woanders sein. Wir lassen uns treiben. Lass uns zu weit gehen. Ich will nie woanders sein. Die meisten zogen woanders hin. Nach Hamburg, München oder Berlin. Wir schaffen's nicht mehr so oft im Jahr. Doch haben nie vergessen wie nah wir waren. Fast so als wäre gar keine Zeit vergangen. In dieser Sekunde fühlt sich's wie früher an. Weil's so verdammt leicht ist, wenn du dabei bist. Ich will nie woanders sein. Wir lassen uns treiben. Lass uns zu weit gehen. Ich will nie woanders sein. Oh, hier mit dir. Das ist der beste Ort der Welt. Oh, hier mit dir. Das ist die beste Zeit der Welt. Ich will nie woanders sein. Oh, hier mit dir. Das ist die beste Zeit der Welt. Weil's so verdammt leicht ist, wenn du dabei bist Ich will nie woanders sein Wir lassen uns treiben, lass uns zu weit gehen Ich will nie woanders sein, anders sein Dankeschön Wird einem ganz schön warm, ne? Ja, wird warm jetzt Das Rampenlicht ist man gar nicht mehr gewöhnt Mensch Was ist denn eigentlich mit der Kanone? Ich dachte, es hat einer hier Gott sagt, hat auch einer so eine Konfetti-Kanone angekündigt Man hat so eine innerliche... Vor allem jetzt, ich wollte gerade noch sagen Ich hätte mich erschrocken Jetzt habe ich mich erschrocken Okay, es schneit Geil Man fühlt sich so ein bisschen wie bei hier, keine Ahnung Aber das müssen wir auf jeden Fall nachher, wenn wir das irgendwie auf Bild haben Auf jeden Fall brauchen wir diesen Moment Wo wir so einfach uns beide richtig erschrecken Das sind immer die geilsten Aufnahmen, die dann dabei rauskommen So richtig Gesichtskirmes dann Viel Spaß an den, der das wieder sauber machen muss Ja, wir haben gerade im Chat gesehen Wir haben letztes Jahr Der Song ist auch auf der neuen CD Wie du gerade schon gesagt hast Wir machen glaube ich alle Alle CDs von der CD Alle Lieder von der CD gerade So rum Und der Song, den haben wir letztes Jahr noch released Und das ist ein Stausong Ja Und jeder, der im Stau steht Der sollte sich demnächst den Song anhören Im Stau Dann kriegt der gute Laune Der gute Laune Song für den Stau Ja, der Stausong von uns Du willst gerade los Packst deine Sachen ein Ab in die Sonne In deiner freien Zeit Du schaust nicht auf die Uhr Was du sonst immer machst Und statt Radio Hörst du die neuen Spotify-Charts Und plötzlich schaust du hin Bis von den roten Lichtern fast blind Weiß nicht, was geschieht Nur weiter kommst du nicht Herzlich willkommen im Stau Stau auf der Autobahn Von jetzt auf gleich kannst du nicht mehr fahren Wir kommen Stau Stau auf der Autobahn An die verlorene Zeit Kommst du nicht mehr ran, ran, ran Oh, oh, ran, ran Oh, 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 ran, ran Oh, oh, ran, ran Oh, oh, oh Ein wichtiger Termin Wartet schon ein halbes Jahr Endlich ist es soweit Und du bist stark klar Hast dich gut vorbereitet Hast ein gutes Gefühl Ich kommst nicht mehr ran, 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 ran Oh, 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 ran, ran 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 Herzlich willkommen im Stau Stau auf der Autobahn Von jetzt auf gleich kannst du nicht mehr fahren Willkommen Stau Stau auf der Autobahn An die verlorene Zeit Kommst du nicht mehr ran, ran, ran So Und da wir ja so ein paar Leute hier quasi im Hintergrund haben Machen wir das mit euch jetzt einfach Ihr müsst das zweite Stau mitrufen Und ihr zu Hause natürlich auch Also wir rufen natürlich Herzlich willkommen im Stau Dann müsst ihr Stau Ne Ihr macht jetzt mit ihr, ne Herzlich willkommen im Stau Auf der Autobahn Von jetzt auf gleich kannst du nicht mehr fahren Willkommen Stau Auf der Autobahn An die verlorene Zeit Kommst du nicht mehr ran, ran, ran Oh, oh, ran, ran Oh, oh, ran, ran Oh, oh, ran, ran Oh, oh, herzlich willkommen im Stau Dankeschön Ich hab mich wieder erschreckt Boah, das war so Also da hab ich wirklich gar nicht dran gedacht Und ich muss sagen, die schmecken nicht Ich hatte so fein im Mund Dankeschön Voll gut Also du möchtest jetzt den vorletzten Song Möchtest du jetzt spielen Wir spielen jetzt den vorletzten Song Ich glaub, wir spielen den vorletzten Song Also noch zwei Songs Song Wie geht's euch da draußen? Genau, wir gucken mal eben, was im Chat war Ich lese auch gar nicht, ne Das ist so, ich guck da nur drauf Und ich guck mir die Smiles an Es sind viele, viele Emojis Und das mit den sehr schönen Stimmen Das war noch bei, hier mit dir Dankeschön Vielen, vielen Dank, ihr Lieben Alex A, glaube ich, steht da Oh, jetzt geht's weg Okay, ja, gute Laune Haha Stau Stream schauen, ja Ja, uns geht's auch sobald ganz gut Ja Nur lustig Das ist, äh, äh, Luisa Genau Hallo Luisa Ja Eine, die wir kennen hier im, äh, die ist schon auf dieser Bühne stand Schön So, wie gesagt, wir kommen jetzt zum vorletzten Song Der ist, ähm, auf der ersten CD drauf Aber nicht in der Version, die wir jetzt spielen In der Version, wie wir sie jetzt spielen Kommt der fast in Kommt in ein paar Wochen Irgendwann Kommt der ungefähr raus Mit Piano halt überwiegend Jetzt hab ich halt, äh, also Nein, ja, Piano von der Ich hab ungeschnalltes Piano Ja So, Labarabarba Viel Spaß mit Lass uns schweben Ich wünschte, diese Zeit wär vorbei Alles so trist und gewöhnlich Jeder Tag gleich Doch du zeigst mir, dass es anders geht Dass mir jetzt nichts mehr im Leben fehlt Du öffnest mir die Augen Erweiterst meinen Horizont Für die Zeit, die jetzt kommt Du bist die pure Energie Das echte Leben Meine Fantasie Du bist die pure Lust Die Perfektion in Person Komm, lass uns schweben Lass uns schweben Lass uns schweben Das Leben nimmt einfach seinen Lauf Doch mit dir leuchten die dunklen Farben Wieder auf Ja, du zeigst mir, dass es keine Grenzen gibt Dass wir das Ziel erreichen Welches vor uns lebt Selbst die Sterne am Himmel zeigen uns den Weg Für das Neue, was uns bevorsteht Du bist die pure Energie Du bist die pure Energie Das echte Leben Meine Fantasie Du bist die pure Lust Die Perfektion in Person Komm, lass uns schweben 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 Du bist die pure Energie Das echte Leben Du bist die pure Lust, die Perfektion in Person, komm lass uns schweben, du bist die pure Energie, das echte Leben, meine Fantasie. Du bist die pure Lust, die Perfektion in Person, komm lass uns schweben, lass uns schweben, lass uns schweben. Lass uns schweben, lass uns schweben, lass uns schweben, lass uns schweben. Dankeschön. Dankeschön, ihr Lieben, da draußen und hier im Raum. Das ist echt warm. Boah. Ziehen Pullover, hat sie gesagt. Ja, ich würde sagen, gebt mal alle ein bisschen Support für die Kulturfabrik hier in Krefeld. Die hat eine Instagram-Seite, folgt denen. Ja, folgt uns gerne bei Instagram auch oder Facebook, je nachdem, was ihr bevorzugt oder beides. Genau. Ja, wie gesagt, supportet uns gerne, wenn ihr eine CD kauft und so weiter. Ach, guck mal hier, die haben schon hier alles vorbereitet. Alles schon. Bevor wir es vergessen und gleich dem Song fertig sind, da geht es ja quasi direkt weiter. Zugabe mindestens zehn Songs, ja. Wollen wir noch was erzählen wegen Sonntag? Ah, ja, genau. Du machst das besser. Warum? Ich mach das so durcheinander. Ich fände das total toll, wenn du das mal jetzt sagen würdest. Was ist am Sonntag? Muttertag. Und wir haben letztes Jahr zum Muttertag ein Special gehabt, quasi konnte man für seine Mutter oder für seine Frau, die eine Mutter ist, im Grunde quasi ein Geschenk machen und quasi uns buchen, vom Fenster aus, vom, also jetzt für diesen Sonntag könnt ihr das machen, am Fenster, Garten, drum und dran. Vom Auto. Könnt ihr uns buchen als Geschenk für Muttertag, für... Quasi, dass wir ein Ständchen für die Mama singen. Frauen. Und das Ganze machen wir natürlich im Umkreis, also in Lüdenscheid, da wo wir herkommen und in der näheren Umgebung. Aber wir haben gesagt, es ist ja noch ein bisschen Zeit bis dahin und wer Bock hat, seiner Mama eine Überraschung zu machen oder seiner Schwiegermama oder wie auch immer, dann könnt ihr uns auch anschreiben und wir können auch gerne einen Videogruß aufnehmen und dann euch zukommen lassen, dass ihr den für eure Mama, ja, habt für Sonntag. Ich sag immer, die Mamas haben es ja verdient, jeden Tag eine Freude zu bekommen oder eine Freude gemacht zu bekommen, aber es gibt nur mal diesen Tag, Muttertag und ja, deswegen dieses Special. So, ich glaube, jetzt haben wir alles gesagt, was wir sagen wollten. Alles durch. Und der letzte Song, den wir spielen, also die zehnte Zugabe habe ich gerade gelesen, ist der Song jetzt. Schlafen sehen. Und der Song, der Song, wie sag ich den mal, Song, der Song ist auch auf YouTube, Spotify, hin und her und auf der ersten CD. Ihr fragt jemand, wo unser Hund ist. Unser Hund ist bei, äh, bei der Nanny. Bei der Tante, der Tante. Die Bartentante. Der Bartentante. Der ist nicht hier bei, das wäre komisch, weil der wäre nur am Bellen, glaube ich, weil der ist so aufgedreht, der ist voll in der Pubertät, der hat richtig Lust abzugehen. Der ist nicht da, der ist zu Hause und wartet auf uns, dass wir wieder nach Hause kommen. Ihr könnt uns überall anschreiben, also bei Facebook, Instagram, bei, äh, E-Mail. Auch per E-Mail gerne, post-at-honich-mood.de, ähm. Steht irgendwo unsere, unsere geschäftliche Handynummer? Ja, natürlich, die steht auch bei Facebook. Bei Facebook, da kannst du auch Whatsappen mit uns, wenn du möchtest. Ja. Ja. Ja, sonst noch irgendwas Wichtiges? Nee, ich, ich glaube, ich weiß, ich wollte jetzt den Song ein bisschen anwerben. Weil das ganze Team hier, äh, ja so viel Schlaf bekommen hat. Genau, das passt mega zu, zu euer 48-Stunden-Ding letztes, äh, letztes Wochenende. Ähm, ich sag immer dazu noch, dass wir den Song damals im Studio aufgenommen haben und, äh, da ist ein Rap-Part drinne von zwei Rappern, die wir im Studio kennengelernt haben. Die sind natürlich jetzt nicht da. Diesen Rap-Part übernehmen wir, krassen beiden Rapper hier. Ja. Ich sag immer, da passt die Käppi, wuh! Und, ähm, du hast diesmal keine Käppi. Nee, öfter mal nicht. Sollen wir das Saxophon-Solo auch noch machen? Das machst du immer nicht mehr, warum nicht mehr? Ich hab aufgehört, Saxophon zu spielen. Also für euch, ihr Lieben, schlafen sehen. Ich will dich schlafen sehen in meinem Bett. Und wenn du schläfst, ist es schön und ich geh nicht mehr weg. Ich lass dich nicht allein, denn ohne dich kann ich nicht sein. Ich will dich schlafen sehen in meinem Bett. Ich will dich schlafen sehen in meinem Bett. Ich will dich schlafen sehen. Ich will dich schlafen sehen in meinem Bett. Ich will dich schlafen sehen in meinem Bett. Ich will dich schlafen sehen. Wenn du schlafen sehen in meinem Bett. Ich will dich schlafen sehen in meinem Bett. Ich will dich schlafen sehen in meinem Bett. Ich will dich schlafen sehen in meinem Bett, wenn du schläfst, ist es schön und ich geh nicht mehr weg, ich schlaf dich nicht allein, denn ohne dich kann ich nicht sein. Ich will dich schlafen sehen in meinem Bett, ich will dich schlafen sehen, ich will dich schlafen sehen, ich will dich schlafen sehen in meinem Bett, wenn du schläfst, ist es schön und ich geh nicht mehr weg, ich lass dich nicht allein, denn ohne dich kann ich nicht sein, ich will dich schlafen sehen in meinem Bett. Ich will dich schlafen sehen, ich will dich schlafen sehen. Dankeschön. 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 Dankeschön.